Ich bin im Urlaub und deswegen gibt es für euch hier Multiversus Gameplay Und mal schauen ob es Schwitzer sind oder nicht, ich hoffe mal nicht, dass es irgendwelche Sweater sind, da hätte ich nämlich gar keinen Bock drauf Aber ich kann mir natürlich vorstellen, dass das natürlich übelste Sweater sind Aber ich kann mir auch sehr gut vorstellen, dass es keine Sweater sind Und bisher sieht es gut aus, wir haben null Damage, Alter Insgesamt sieben Schaden haben die schon hinzugefügt, holy shit, Digga Wir überfahren die einfach mal, Digga Digga, die sind ja absolut am reinzacken, Alter So, wir gehen mal hier ins Kfz rein, Digga, in unseren AMG Aus irgendeinem Grund kann ich aber meinen Kfz nicht fahren, du Egal, dann gehen wir dir in ein Wii Okay, Digga, bap Reit in die Fresse Zack, und raus Das ging mies schnell Wir sind einfach zu gut für dieses Spiel, Digga Wir haben einfach Multiversus studiert Ich überfahre den einfach eiskalt Angriffsverfall ist mir egal Wir machen einen Wii, Digga Dang him, cruisen on the street, the Mastix 4 Was ist denn da los? Ich kann einfach die Sachen nicht aufgehen Zack, Dynamit auf seinen Kopf, Digga Hier schön fünf Sand und fünf Dings, Alter Äh, wir gehen nochmal das Rezept Fünf Sand Und vier Dings, oder? Ähm Gunpowder Für TNT in Minecraft Er denkt, er könnte was, Digga, aber ich überfahre ihn einfach Gar kein Problem Ja, easy game Gar kein Problem Also das war jetzt wirklich 10 von 10 einfach Ich muss ehrlich sagen Gizmo Macht unglaublich Spaß Also und alle Leute da draußen Die mit den Gedanken spielen, sich Gizmo zu holen Tut es Okay, jetzt reicht's, Digga Jetzt reicht's Die fühlen sich krass, Digga Die Tryharden, die kriegen dem Bli-At-Man sowas von ins Gesicht, Alter Da gibt's den ultimativen Bli-At-Man jetzt in die Fresse Und schon ist fertig, Digga So einfach lässt sich das regeln, du So'n Ding ist das Jetzt denken wir, wer die sind Weißt, nur weil wir keine Tryhard-Charakter von uns auspacken Denken wir, die sind besser oder so Wenn wir einmal den Tryhard auspacken Und da hat der Angst bekommen Direkt Er dachte sich so Nee, Mann Gegen diese beiden spiel ich nicht Yo, yo Ja Ja, komm Leckt mich doch wieder am Arsch Ihr dummen, dreckigen Drecks Tryhards, ihr scheißkerle, ihr Bamm, weg mit euch, ihr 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 macht nichts aus Und den ganzen Tag Multiversum spielen Ihr kleinen Hobbylosen Guckt diese Haare an, Digga Wie die sich fühlt Da muss ich wieder komplett rein-sweaten, Digga Ich hab gar keinen Bock drauf Und trotzdem verliert ihr gegen uns Weil wir sind einfach viel zu krass für euch, Mann Zick Schmutz Easy peasy lemon squeezy, Digga Das war viel zu einfach Was für eine Vort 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 Untertitelung des ZDF, 2020